jetzt habe ich mich hier festgeklebt ich wollte mich auf die straße kleben ja weiß ich ja hast du immer kleber ja sicher jetzt kann ich ja ja jetzt ich kann eigentlich jetzt deinen job machen ich komme ja hier nicht weg ja mach mal mit dem messer oder so was da wenn der messer vielleicht nicht so gut ja das ist gut ja hier geht es schon mal ab ja mann ach danke dir da gehe ich jetzt auf die friedrichstraße sorry ja